Wir möchten gerne miteinander grüßen. Gott segne dich. Gott segne dich. 앉아주시기 바랍니다. Könnt euch setzen. 자, 오늘은 인생아, 너는 무엇이냐? Unser heutiges Thema lautet Leben, was bist du? 계속해서 우리 인생의 바구니 안에 우리가 감사로 채워야 한다. Wir haben weiterhin gehört, dass wir in unseren Korb unseres Lebens Dankbarkeit füllen müssen. 그리고 지난주에는 우리가 무슨 말씀을 들었죠? Und was haben wir letzte Woche gehört? 네? 지난주 잊어버렸어요? Habt ihr es vergessen, was Plus wir 인생. letzte Woche gehört haben, nämlich über das Leben eines Plus. 자, 우리의 삶에 플러스 감사가 오면 무한대 플러스 인생이 됩니다. Dass wenn wir dankbar sind, ein Plus zu unser Leben kommt und dass es immer mehr aufstaut, also immer Plus wird. 오늘 제목은 인생아, mensch, 너는 무엇이냐? Und in unserem heutigen Thema heißt es Leben, was bist du? mensch, was bist du? 사람아, 너는 무엇이냐? 오케이, 사람아, 너는 무엇이냐? Mensch, was bist du? 자, 오늘 이 기도는 다윗의 기도입니다. Das war ein Gebet von David. 여러분, 다윗이 지금 이 순간에는 자, 그가 옵닥 로제도 아니고 Und in der Situation, die David sich gerade befand, war er kein Obdachloser. 너무 힘들어서 죽고 싶어서 지금 이 기도를 드리는 게 아닙니다. Oder es war auch nicht eine Situation, wo es ihm so schwierig ging, dass er solch ein Gebet darbringen musste. 주여 나의 종말과 연약함을 알게 하소서. Sondern er sagte, Herr, lass mich meine Schwäche und meine Verfehlbarkeit erkennen. 여러분 이제 다윗이 왕이었습니다. 왕일 때입니다. Das war die Zeit, wo David König war. 모든 것을 다 가지고 있습니다. Er hatte alles. 가는 곳마다 전쟁에 Er 이깁니다. hatte überall gewonnen, in welchen Krieg er gezogen ist. 부귀와 영화를 다 갖고 있습니다. Er hatte all den Ruhm und die Ehre. 권세, 명예, 물질 다 갖고 있을 Er 때입니다. hatte Reichtum, er hatte das Materielle, er hatte die Macht. 자, 이 정도 되면 왕이면 이렇게 기도할 수도 있는데 Und wenn er nun in solch einer Lage ist und wenn er der König ist, dann hätte er auch so beten können. 하나님 이 좋은 세상, Herr, 이 좋은 세상 나를 좀 더 살게 해주시고 lass mich in dieser guten Welt, in dieser Lage, wo ich mich befinde, länger leben. 근데 그렇게 기도 안 했어요. Aber so betete er nicht. 하나님 나의 종말과 나의 연약함을 알게 Er 하소서. sagte, Herr, lass mich meine Endzeit, meine Schwäche erkennen. 참으로 오늘 이 기도는 다윗이 너무나 겸손한 마음으로 하나님께 드리는 기도 Und 내용인데 das war der Inhalt dazu, mit wirklich einem sehr demütigen Herzen zum Herrn. 여러분 성도들은 우리 인생은 일생을 살아가면서 많은 기도를 하죠. Und natürlich, wir als Christen beten in unserem ganzen Leben sehr vieles. 근데 대부분 기도가 뭐예요? Aber über was handelt dieses Gebet? 오늘 현실에 부합한 긴박한 기도를 하고 있습니다. 오늘 긴박한 오늘 필요한 것을 구하고 있죠. Wir beten über das, was wir brauchen. 근데 오늘 다윗처럼 자신의 마지막 날과 인생의 연약함을 알고 고백하기 위해 기도드린 사람 보았습니까? Aber habt ihr wie David in solch einer guten Situation gesehen, dass jemand so betet? 여러분 어찌 생각하면 다윗의 이 기도는 너무 성급하다는 생각이 들지 Liebe Heiligen, 않습니까? habt ihr nicht den Gedanken, dass Davids Gebet vielleicht ein wenig zu übertrieben ist? 그러나 이 기도는 정말로 우리가 드려야 될 기도고 정말로 지혜로운 기도입니다. Aber das war ein Gebet voller Weisheit und wirklich einer großer Not, die wir auch brauchen. 우리 인생이 올 때는 순서대로 오는데 Wenn wir in unserem Leben unser Leben führen, dann wissen wir, dass es mit der Zeit kommt. 근데 갈 때는요 우리는 순서대로 안 갑니다. Aber wenn wir gehen, wenn wir diese Welt verlassen, gehen wir nicht in der Reihenfolge, in der wir gekommen sind. 어리다고 건강하다고 젊다고 여러분 오래 사나요? Nur weil wir jung sind, nur weil wir vieles haben oder nur weil wir gut aussehen, werden wir länger leben. 저는 금방 태어나서 인큐베이터 속에 있는 죽어가는 어린 금방 태어난 아이를 위해서 중환자실에서 기도한 적이 Ich war 있습니다. in einer Intensivstation für ein Kind, das gerade noch im Mutterleibe war und betete. 나는 3살 남자아이가 3층에서 떨어져서
죽었던, 그래서 그 엄마가 반 미쳐서 저녁마다 울면서 돌아다닌 그 엄마를 붙들고 기도한 적도 있습니다. Und auch war ich in einer Station, wo ein Kind, das nur 3 Jahre alt war, von hoch aus gefallen ist und deswegen zur Hälfte behindert war und deswegen kein normales Leben führen konnte. 여러분, 오늘 다윗은 죽음을 눈앞에 두고 급하게 드리는 기도 Aber 아닙니다. das war von David kein Gebet, wo er sich in einer Todessituation befand, 아직도 인생에 시간적 여유가 있을 때입니다. sondern es war die Zeit, wo er noch reichlich Zeitverfügung hatte. 그런데 미리 인생의 끝을 알고 싶다는 거예요. Aber er wollte schon im Voraus wissen über das Ende seiner Zeit. 그래서 하나님 앞에 진정 겸손하게 나의 연약함을 고백하고 남은 자신의 생애를 하나님께 의탁하고 싶다는 그런 Und 기도. deswegen betete er zum Herrn von ganzem Herzen in Demut und mit niedriger Haltung. 여러분, 이것이 다윗의 기도라만, 나이 많은 사람들의 기도라만 되나요? 아니에요. Liebe Heiligen, ist das dann so, dass das nur David kann oder diejenigen, die lange gelebt haben? 이런 기도를 하는 사람 참 드뭅니다. Diejenigen, die solches Gebet darbringen, sind nicht oft. 그리고 지금 모든 것을 가진 왕으로서 말입니다. Oder vor allem, als David in seiner Situation König war. 오늘 다윗의 기도는 인생의 참 의미를 우리에게 보여주고요. Davids Gebet lässt uns nochmal unser Leben überdenken 인생의 본질을 잘 지금 보여주고 있습니다. und lässt uns schauen über das Wahre unseres Lebens. 자, 그러면 이 다윗의 기도, 그럼 우리가 해야 될 이 기도의 인생이란 무엇일까? Dann sollten wir überlegen, was ist das Leben? 첫째로, Erstens, 인생은 연약한 것이다. das Leben ist vergänglich. 그래서 4절에 말하고 Und in 있습니다. Vers 4 wird beschrieben, 여호와여, 나의 종말과 tue mir kund, o Herr, mein Ende 나의 연한의 어떠함을 알게 하사. und welches das Maß meiner Tage sei. 나의 연약함을 알게 하소서. Er sagte, damit ich weiß, wie vergänglich ich bin. 자, 다윗의 첫째 고백이 연약하다. Als erstes sagte er, dass sein Leben vergänglich ist, 인생은 연약하다. dass das Leben vergänglich ist. 하델, Hadel, 중단하다, 멈추다, 덧없다라는 의미입니다. dass es stehen bleibt, dass es kurz ist. 그러니까 인생은 짧고 끝이 있고 Das bedeutet, dass das Leben kurz ist und ein Ende hat 덧없다는 뜻이죠. und dass es kurz ist. 짧은 삶을 살다가 죽음으로 맞이하게 되는 인생의 연약함을 지금 말하고 있습니다. Und er zeigt uns über diese Vergänglichkeit, diese Schwäche in seinem Leben, die kurz ist. Psalm 96, 시편 90편 우리 3절에서 6절 읽어드립니다. 주께서 사람을 티끌로 돌아가게 하시고 Du wandelst den Sterblichen in Staub 말씀하시기를 너희 인생들은 돌아가라 하셨사. und sprichst, kehre zurück, ihr Menschenkinder. 자, 흙으로 돌아가라. Er sagte, kehre zurück zum Staub. 주의 목전에는 천년이 지나간 어제 같고 Denn 1000 Jahre sind vor dir wie der gestrige Tag 밤에 한 경점 같을 뿐이에요. 점 같을 뿐입니다. und wie eine Nachtwache. 5절에 In Vers 5. 주께서 저희를 홍수처럼 서러 가시나이다. Du lässt sie dahin fahren wie einen Strom. 저희는 잠깐 자는 것 같으며 아침에 돋는 풀 같으니 Sie sind wie ein Schlaf am Morgen, wie das Gras, das aufsprießt. 푸른 아침에 꽃이 피어 자라다가 저녁에는 뱀바되어 마른다. Das am Morgen blüht und grünt, am Abend welkt und verdorrt. 자, 풀은 말라요. Das Gras, wir haben viel Gras. 그냥 꽃은 떨어져요. Und die Blüten werden zerfallen. 자, 인생이 이렇다는 거예요. So ist das Leben. 우리가 말로만 하는 게 아니라 이걸 한번 생각해 봐야. Und wir sollten das nur nicht sagen, sondern wir sollten das auch überdenken. 욥기서 17장 우리 14절은 이렇게 In 말하고 Hiob Kapitel 있습니다. 17, Vers 14 wird beschrieben, 무덤 들어 너는 내 아비라. da ich zur Grube sagen muss, du bist mein Vater, 구더기 들어 너는 내 어미. und zu den Würmern, ihr seid meine Mutter, 내 자매라 할진대. meine Schwestern. 여러분 우리가 죽으면 땅에 묻히면 우리 몸이 구더기로 들끓는다는 거 여러분 생각해 Das 봤어요? bedeutet, wenn wir begraben werden, wird unser Körper wie eine Grube und wird zu Würmern. 여러분 다윗이 이 사실을 깨닫기를 기도하고 Und 있습니다. David betet, um diese Information, um diese Tatsache zu erkennen. 인생이 얼마나 인생이 연약하고 짧음을 안다는 것은
zu erkennen und zu wissen, wie schwach und kurz das Leben ist, 우리에게 커다란 슬픔과 좌절감을 줍니다. wird uns natürlich große Trauer mit sich bringen. 그러나 우리가 조금만 깊이 Aber 생각하면 wenn wir etwas tiefer denken, 연약한 인간에 비해 무한하신 하나님을 우리가 안다는 것이 werden wir über die Tatsache, dass wir den Herrn kennen, der über den schwachen Menschen ist, 영원하신 하나님을 알고 그분과 함께 산다는 것이 um mit diesem allmächtigen, ewiglichen Herrn zusammen leben zu können, 우리에게 얼마나 큰 위로와 커다란 축복인가를 말해주고 있는 겁니다. wird uns dadurch offenbart, welcher großer Segen und Gnade es für uns ist. 두 번째 다윗은 오늘 인생이 무엇이냐? Zweitens, David sagt, was das Leben ist. 5절입니다. In Vers 5. 주께서 나의 나를 손 넓이만큼 되게 하심에 Siehe, nur Handbreite lang hast du meine Tage gemacht 나의 일생이 주의 앞에는 없는 것 같소. und mein Lebenszeit ist wie nichts vor dir. 사람마다 든든히 선 때도 실실로 호사뿐입니다. Wahrlich, jeder Mensch, wie fest er steht, ist nur ein Hauch. 자, 다윗은 유한한 인생이지만 그나마 존재하고 있는 이 인생이 있네. 이제는 없는 것과 같다라고 말해요. Er sagte, es ist wie ein Handbreite lang und dass die Lebenszeit nichts ist. 여기서 없다, 아인이란 말은 Und nichts bedeutet hier ein 아니하다, 그치다, 없어지다. und das bedeutet verschwunden, also verschwinden. 자, 공간적인 이제 부재, 공간적으로도 시간적으로도 없다는 겁니다. Das bedeutet räumlich und auch zeitlich verloren zu gehen. 제가 쉽게 설명해 Ich 드릴게요. werde euch leicht erklären. 자, 우리가 영원한 세계, 영원이란 말은 들으면은 우리가 감이 잘 안 가잖아요. Wenn wir über das Ewigliche, also über das ewigliche Raum und Zeit denken, dann haben wir nicht so die klare Vorstellung. 그러면 우리가 좀 봐시피 100,000 Jahre 10만 년을 한번 생각해 Aber 보세요. wenn wir als Beispiel 100.000 Jahre nehmen würden, 그러니까 10만 년에 비해서 인생이 살아가는 80년이 어떻게 생각돼요? das bedeutet im Vergleich zu 100.000 Jahren, was wäre unser Leben, das vielleicht 80 Jahre währt? 그런데 10만 년이 아닌 영원한 세계에서 우리가 80년을 산다. 이거는 점도 아닙니다. Aber nicht nur 100 Jahre, sondern mehr als die Unendlichkeit. Das ist nicht mal mehr als eine Nachtwache. 그래서 오늘 본문에 인생이란 의미는 Und deswegen steht in unserer heutigen Bibelvorlesung, 하나님 앞에서 공간적으로나 시간적으로 없는 것하고 마찬가지라는 nicht 의미. räumlich oder zeitlich, denn es ist nicht mal ein Hauch in dieser ganzen ewiglichen Zeit. 성경에 뭐라고 말씀합니까? Und wie ist es in der Bibel beschrieben? 안개 같다. Es ist wie ein Hauch. 여러분 새벽에 뜨는 안개가 이제 조금 해만 뜨면 안개는 사라져 버립니다. Der Hauch wird am Morgen, wenn die Sonne scheint, verschwinden. 이게 인생이라는 겁니다. Und so ist das Leben. 자, 그래서 성경은 Und deswegen spricht die Bibel 이 미미한 안개 같은 인생을 이사야서 2장 22절은 말하고 über diese 있습니다. unbedeutenden Hauch in Jesaja Kapitel 2, Vers 22. 너희는 인생을 의지하지 말라. So lasset nun ab von dem Menschen, 그의 호흡은 코에 있나니 der nur Hauch in seiner Nase hat, 수에 칠 가치가 어디 denn 있느냐. wofür ist er zu achten? 그러나 여러분, Aber, liebe Heiligen, 이 의미 속에는 in dieser Bedeutung 미미한 인생일지라도 ist zwar dieses vielleicht unbedeutende Leben, 하나님을 믿고 영원한 하나님의 구원에 동참하면 wenn wir in diesem Leben Teil des Herrn sind, 하나님과 영원히 더불어 생명을 누리게 된다는 진리가 역설적으로 포함되어 있다는 겁니다. steckt die Weisheit mittendrin, dass wir ewiglich mit dem Herrn leben werden. 다윗은 왕인데 이 연약함을 왜 구했을까요? David war der König, er war allmächtig in der Menschenwelt, aber warum sucht er nach der Schwäche? 인생의 이 연약함을 알기를 왜 간구했을까요? Warum sucht er so verzweifelt über die Schwäche des Lebens? 명예와 권세와 모든 것을 한 몸에 갖고 있는 다윗이 Er war die Person voller Macht, 인생의 연약함을 할 때 하나님 앞에 겸손할 수 있기 때문에. denn er konnte, wo er die Schwäche in sein Leben fand, demütig vor dem Herrn sein. 그래서 여러분, 우리는 지금 다윗의 기도를 우리는 지금 심각하게 Und 생각해 볼 deswegen, 줄 알아요. liebe Heiligen, müssen wir wirklich einmal in uns schauen über das Gebet Davids. 우리 인생이 무엇이냐 말입니다. Was ist unser Leben? 하루하루 그냥 살아가니까 살아가는 거란 말입니까? Leben wir einfach nur jeden Tag weiter, weil wir leben? 다윗은 교만한 자의 무너짐, 패망을 너무나 많이 봤습니다.
David hatte so oft erlebt und gesehen über die Zerstörung der Menschen, der hochmütigen Menschen. 여러분, 사울이 교만해서 왕대에서 하나님 완전히 버린 것을 보았습니다. Er hatte gesehen, dass Saul hochmütig wurde, obwohl er König war und wurde von dem Herrn weggestoßen. 아들일지라도 사랑하는 아들일지라도 하나님 앞에 교만하니 완전히 하나님 버리시는 것을 눈앞에 Er hatte 보았습니다. gesehen, sogar als eigener Sohn des Herrn wurde verstoßen. 그의 레벨랑 그의 생애 속에 정말 교만해서 하나님 앞에 멸망을 당한 많은 사람들을 보았기에 David hatte so viele gesehen, die hochmütig wurden und von dem Herrn abgestoßen wurden. 하나님 나는 왕이지만 Und deswegen sagt er zum Herrn, Herr, ich bin zwar der König, 이 짧은 세상, 이 세상보다 저 영원한 세상을 위해서 내가 하나님 앞에 겸손하기를 aber Herr, ich möchte nicht für diese kurze Zeit auf der Erde der Regierer sein, sondern ich möchte in deinem ewiglichen Reich leben. 혹시 왕이라고 내가 교만하지는 않는지. Und bin ich nicht, weil ich König bin, hochmütig geworden. 세 번째 다윗은 인생은 무엇인가? Drittens, David sagte, über was das Leben ist. 6절에 험한 In 것이다. Vers 6 steht, es ist zwecklos. 진실로 각 사람은 그림자같이 Ja, 다니고 nur ein wandelnder Schatten ist jedermann. 그림자예요. Ein Schatten. 인생이 그림자래. 우리 몸이 아닌 그림자. 뒤따라오는 아무 Er beschreibt das Leben als wandelnder Schatten, also nicht Fleisch oder eine Person, sondern als wandelnder Schatten, der einfach von einem Gegenstand abgeworfen wird. 헛된 일에 분유하며 Und dass es zwecklos ist. 재물을 쌓아나 누가 취할는지 알지 못하고. Vergeblich, sie sammeln und wissen nicht, wer es kriegen wird. 자, 연약하고 마치 없는 것 같은 그런 인생들이 Sie sind wirklich vergänglich und schwach. 그럴지라도 그런 인생일지라도 우리는 살기 위해서 얼마나 몸부림칩니까? Aber wie viel sind wir in der Verzweiflung, um rauszukommen? 무언가를 얻기 위해서 얼마나 우리가 노력하고 있습니다. Wie sehr strengen wir uns an, um etwas zu erreichen und zu erlangen? 그런데 그것도 다 헛것이라는 이런 말씀. Aber in diesem Wort steht geschrieben, dass es vergeblich ist. 자, 취하다. 오늘 이 쌓으나 재물을 쌓으나 누가 취할는지 알지 못한다. Und dass sie nicht wissen, wer das, was sie gesammelt haben, kriegen wird. 자, 아사포인데 Und das bedeutet Asapu, 저축하다 모으다 이 말이에요. das bedeutet sammeln, sparen. 자, 사람이 노력과 더불어 그것을 지니는 무가치성을 의미합니다. Durch die Anstrengung und durch die Investition des Menschen werden sie etwas erlangen. 자, 우리는 해밍웨이라는 작가를 잘 알고 있습니다. Wir kennen den guten Schriftsteller, also Bestautor Hemingway. 그 사람이 쓴 노인과 바다라는 책은 여러분과 제가 어릴 적에 많이 Und 읽었습니다. vielleicht kennen das viele, haben wir mal bestimmt ein Buch in unserer Kindheit gelesen über der alte Mann und das Meer. 바다에 물고기 한 마리를 잡기에 온갖 고생을 다하는 노인 이 얘기입니다. Es war eine Geschichte über einen alten Mann, der wirklich viel Zeit und viel Bemühungen investierte, um einen Fisch zu angeln. 많은 날을 기다리다가 선심 많고 고생 끝에 드디어 물고기 한 마리를 큰 Und 물고기를 nach 잡습니다. vielen Tagen großer Bemühungen und Anstrengungen hat er einen großen Fisch geangelt. 그래서 큰 물고기를 이제 배에 매달고 뒤에 배에 매달고 항구로 돌아왔어요. Und nun hat er diesen großen Fisch in sein Boot geladen und ist wieder zurück in den Hafen gefahren. 그래서 이제 건졌습니다. 건져보니 앙상한 뼈만 남아 있었습니다. Und er hatte diesen Fisch nun entladen und sah, dass es nur noch Knochen waren. 상어떼가 다 와서 물어뜯어 다 먹어버렸습니다. Denn ein großer Haischwarm war gekommen und hatte diesen großen Fisch aufgegessen. 그 노인은 심한 허무함과 허탈함. Und dieser alte Mann war in großer Verzweiflung und großer Enttäuschung. 자, 이 책에서 보여주는 의미는 뭡니까? Und was ist die Bedeutung hinter diesem Buch? 헛된 목표를 쫓아가던 인생의 험한 삶을 말해주고 있어요. Über das Ziel, das vergeblich war. 헌신을 다해 목숨 걸고 살아왔으나 Über die Anstrengungen, die man gegeben hat, sogar sein Leben zu opfern, 물거품 같은 인생. aber die wie des Wassers vergeblich sind. 하나님의 뜻에 벗어나
자신의 목적에 사는 인생은 이런 인생이다라는 걸 말합니다. Und das beschreibt unser Leben, das, wenn wir von dem Herrn abwenden und für unsere Ziele leben. 사무엘상 12장 21절을 말. In 1. Samuel Kapitel 12, Vers 21 steht, 돌이켜 유익하게도 und 못하며 weichet nicht ab zu den Nichtigen. 구원하지도 못하는 헛된 것을 쫓지 말라. Sie nützen euch nichts und können euch nicht retten, 그들은 헛되니라. denn sie sind nichtig. 자, 누가복음 12장 우리 16절에서 In 21절 Lukas 잘 아는 Kapitel 말씀. 12, Vers 16 bis 21, das wir sehr gut kennen. 또 비유로 저희에게 일러 가라사대. Und er sagte ihnen ein Gleichnis und sprach, 한 부자가 그 밭에 소출이 풍성하며 eines reichen Mannes Felde hatte viel Frucht getragen. 자, 부자가 농사를 짓는데 너무 많이 소출을 거두었어요. Ein reicher Mann hatte viel gesät und hatte dann auch viel geerntet. 자, 심중에 생각하여 가로되 Und er dachte bei sich selbst und sprach, 내가 곡식 쌀 두을 곳이 없으니 어찌할꼬? was soll ich tun, da ich keinen Platz habe, wo ich meine Früchte aufspeichern kann? 18절에 In Vers 18. 또 가로되 내가 이렇게 하리라. Und er sprach, 내가 이렇게 많이 거둔 곡식을 이제 쌓아놓을 곳이 없으니 내 곡간을 헐어버리고 크게 짓고 das will ich tun. Ich will meine Scheunen abbrechen und größere bauen und will darin alles, was mir gewachsen ist, um meine Güte aufspeichern. 내 모든 곡식과 곡물을 쌓아놓으리라. Und meine ganzen Güter aufspeichern. 또 내가 내 영혼에게 이르되 Und will zu meiner Seele sagen, 영혼아 Seele, 여러 해 썰물 곤을 내가 많이 du hast 쌓아두었으니 einen großen Vorrat auf viele Jahre. 평안히 쉬고 먹고 Hab nun 마시고 Ruhe, iss, trink 즐거워하자. und sei guten Muts. 20절에 뭐라고 Und was steht 말씀합니까? in Vers 20? 하나님이 이르시되 Aber Gott sprach zu ihm, 어리석은 자여 du Narr, 오늘 밤에 내가 내 영혼을 도로 in dieser 찾으리. Nacht wird man deine Seele von dir fordern. 내가 오늘 밤에 네 영혼을 부르는데 Und wem wird gehören, 그러면 내가 예비한 것이 네 것이 되겠느냐? was du bereitet hast? 네가 쌓아놓은 이 모든 것들이 누구의 것이 Er 되겠느냐? fragt, wem wird es nützen, das alles, was du aufgesammelt hast? 자기를 위하여 이 재물을 쌓아두고 So geht es dem, der für sich selbst Schätze sammelt 하나님께 대하여 부여치 못한 자가 이와 같으니라. und nicht reich ist für Gott. 여러분 모든 만물은 하나님의 소유입니다. Lieber Heiligen, alles auf dieser Welt gehört zum Habe Gottes. 하나님이 쌓게도 하시고 썰어버리기도 하시고 Denn der Herr lässt erbauen, aber lässt auch niederreißen. 근본적으로 사람에게 소유권이 없다는 겁니다. Das bedeutet, wir haben nicht den Besitz, nicht den Grundbesitz. 짧은 인생, 유한한 인생, Das Leben, das so kurz ist. 이 연약한 인생인 것을 발견, 구대기가 될 수 있는 이 인생을 발견한 다윗은 어떻게 In 고백합니까? diesem vergänglichen Leben, wo David nun die Wahrheit erkannt hat, dass wir zu Würmer werden. 주여 내가 무엇을 바라리요? Was sollen wir tun? 내 소망은 주께 있나이다. David bekannte, meine Hoffnung liegt in dir. 여러분, 여러분의 소망이 주께 있냐고요? Lieber Heiligen, dann ist unsere Hoffnung zum Herrn. 여러분의 소망이 이 땅에 있습니까? Oder haben wir unsere Hoffnung auf dieser Erde? 이 인생이 얼마나 연약하고 Wie schwach ist unser Leben? 땅 속에 들어가면 구데기가 들끓는 이 인생. So vergänglich, dass wenn wir in der Erde sind, von Würmer aufgefressen 그 werden. 인생을 위해서 살고 있습니까? 아니면 영원한 Leben 하나님께 wir 소망을 für 두고 있습니까? dieses vergängliche Leben oder haben wir unsere Hoffnung zum Herrn des ewiglichen Lebens aufgestaut? 통일 왕국을 이룬 다윗 왕의 고백. Dieser David, der sein Reich vereint hatte. 연약함을 깨달은 이 다윗. Dieser David, der seine Schwache erkannte. 유한한 인생을 발견한 이 다윗 왕의 Dieser 고백. David, der seine kurze Zeit, seine vergängliche Zeit 주여 내가 erkannte. 무엇을 바라기려? Herr, was soll ich tun? 나의 소망은 주께 있나? Meine Hoffnung liegt in dir. 여러분 진정 인생 그 자체로만 우리가 바라본다면 Lieber Heiligen, wenn wir wirklich nur über das Leben schauen, 절망할 수밖에 없죠. werden wir nur verzweifelt sein können. 그러나 그 인생에 연약하고 없는 것 같고 Aber wenn wir über das Vergängliche und das, was nicht vorhanden ist, schauen 허무한 인생임을 아는 자는 und erkennen, dass es vergänglich ist, 누가 알죠? wer weiß es? 하나님을 만난 자는 인생이 무엇인가 알게 Also 됩니다. diejenigen, die den Herrn treffen, wissen, was das Leben ist. 하나님을 만나 새롭게 된 인생이 하나님을 바라볼 때 Diejenigen, die sein Altes abgelassen haben und neu geworden sind, 그 인생은 의미가 있고 소망이 있고 가치가 있고 werden ein neues Leben haben voller Hoffnung, neuer Ziele.
그런데 고린도후서 5장 17절에 그렇게 Und 말합니다. deswegen steht in 2. Korinther Kapitel 5, Vers 17, 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 darum 피조물이다. ist jemand in Christus, so ist er eine neue Kreatur. 자, 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 Das 되었다. Alte ist vergangen, siehe, es ist alles neu geworden. 우리는 연약하고 허무하고 그 짧은 유한한 인생이었지만 Ja, wir hatten zwar ein Leben, das vergänglich war, das nicht vorhanden war und das zwecklos 자, war. 그리스도 안에서 예수 안에서 뭐가 됐다? 새로 창조된 피조물이다. Aber was sind wir in Christus geworden? Wir sind neue Kreaturen geworden. 자, 예를 들어 보겠습니다. Und als ein Beispiel, 베드로는 고기잡이 어부였어요. Petrus war ein Fischer. 갈릴리 호수 옆에서 Er war in dem Fluss von Galiläa. 때로는 고기가 잡히지 않을 때는 어떻게 살았을까요? Und wie hat er überlebt, wenn er keine Fische geangelt hatte? 여러분, 고기가 잡히지 않았을 때도 있다고 성경은 기록하고 Aber in 있죠. der Bibel steht geschrieben, dass er weiter gelebt hat. 그는 매일매일 고기를 잡아서 식구들을 먹여 살렸던 사람이에요. Er war ein Mann, der jeden Tag mit seinem Boot rausgefahren ist aufs Meer und hatte geangelt. 근데 물고기가 잡힐지 않는데 분명히 굶었을 겁니다. Und natürlich, wenn er nichts geangelt hatte, musste er hungern. 베드로는 무식한 사람이었어요. Petrus war vielleicht so gesehen ein dummer Mensch. 어릴 때부터 그는 고기 잡아서 살던 사람. Seitdem er klein war, hatte er nur geangelt. 학교는 가본 적이 없었을 겁니다. Er war bestimmt nie in der Schule. 그 갈릴리 호수 옆에서 연약하고 허무하게 유한한 인생으로 살다가 그림자처럼 지나가는 인생 안개처럼 꺼져갈 수밖에 없던 베드로가 Und in dieser Galiläa-Fluss, und wo er nur geangelt hat, ohne einen Sinn und Zweck in sein Leben zu sehen, war bestimmt für ihn ein Leben wie ein wandelnder Schatten, das vergänglich war. 예수 그리스도를 만나게 돼. Aber er traf Jesus Christus. 어떻게 됩니까? Was ist passiert? 새 것으로 변했는데 어떻게 변했습니까? Wie wurde er erneuert? 그 베드로에게 예수님을 만나자 인생이 의미가 부여되고 가치가 부여되고 Dort, wo er Jesus traf, wurde das vergängliche Leben von Petrus zu einem Leben mit Ziel und Zweck. 갈릴리 바닷가에서 이름 없이 그냥 안개처럼 사라져야 될 그 인생 베드로는 어떻게 되었어요? Dieser Petrus, der wie ein Hauch verschwinden sollte, wie das Nebel, das am Morgen verschwinden sollte. 로마의 이태리인 로마에 가보면 베드로 성당이 있습니다. Wenn wir zum Beispiel nach Rom gehen in Italien, sehen wir einen Tempel von Petrus. 바티칸 궁전에 있습니다. Wir sehen das 그죠? auch im Vatikan. 온 세계에 많은 사람들이 그 베드로 성당을 한번 보려 줄을 지어서 가고 있습니다. Viele Menschen auf der ganzen Welt reihen sich in einer großen Schlange, um Petrus einmal zu sehen als Statue. 베드로 성당을 보려고. Um einmal die Statue Petrus zu sehen. 거기 가면 베드로가 이제 석상으로 이렇게 크게 서 있어. Und dort sieht man nun einen großen Petrus, der als Abbild von ihm gemacht wurde. 여러분 온 세계인이 베드로 모르는 사람이 있습니까? Und gibt es jemanden, der aus der ganzen Welt herkommt, Petrus zu sehen? 2000년 역사 속에 계속되는 이 역사 속에 모르는 사람이요. 우리 어린애들도 다 압니다. Gibt es jemanden, der den Petrus nicht kennt? Ja, alle kleinen Kinder wissen über Petrus Bescheid. 그게 중요하지 않죠 또. 무엇이 중요한? Aber was ist wirklich wichtig? 예수님이 천국 열쇠를 주었다는 거 아닙니까? Dass Jesus ihm die Schlüssel zum Himmelreich gegeben hatte. 천국 가면 하면 베드로가 그 열쇠를 가지고 있을 겁니다. Denn bestimmt, wenn wir zum Himmelreich kommen, werden wir sehen, dass Petrus diese Schlüssel haben wird. 우리 가면 베드로가 천국 열쇠 문을 열어줘야 Dann 들어갈 겁니다. wird Petrus wahrscheinlich uns die Türen aufschließen. 생명책에 기록된 이름들이 있는 사람들은 베드로가 열쇠를 열어줄 Und 겁니다. diejenigen, die im Buch des Lebens aufgeschrieben worden sind, werden von Petrus empfangen. 자, 고린도전서 1장 봅니다. In 1. Korinther, 1장 26절에서 29절까지 Vers 26 bis 29. 형제들아 Seht doch eure Berufung an, ihr Brüder. 너희를 부르심을 보라. Seht, 육체를 따라 지혜 있는 자가 많지 아니하며 da sind nicht viele Weise nach dem Fleisch, 능한 자가 많지 아니하며 nicht viele Mächtige, 문벌이 좋은 자가 많지 아니하다. nicht viele Adelige. 자, 여기 오늘 이 제자들에 대해서 말하는 거예요. Also das war beschrieben, das hat die Jünger, also das war ein Wort, das die Jünger beschrieben hat. 육체를 따라 뭐 이름 들을 만한 그런 사람이 하나도 없다는 Also 거예요. keiner von den Jüngern Jesus war irgendwie weise oder mächtig oder adelige. 그러나 하나님께서 세상에 미련한 것들을 택하사 Aber er hatte die Törichten der Welt auserwählt, 지혜 있는 자들을 부끄럽게 하려 um 하시고 die Weisen zu Schanden zu machen. 세상에 약한 것들을 택하사 Um das Schwache der Welt hat Gott erwählt, 강한 것들을 부끄럽게 하려 um 하시고 das Starke zu Schanden zu machen.
하나님께서 세상에 천한 것들과 멸시받는 것들과 없는 것들을 택하사 Und das Unedle der Welt und das Verachtete hat Gott erwählt und das, was nichts ist, 있는 것들을 폐하려 하시니 damit er zunichte macht, was etwas ist, 이는 아무 육체라도 auf das sich 하나님 앞에서 자랑하지 못하게 하려 하십니다. vor Gott kein Fleisch rühme. 예수 그리스도의 제자들은 몸벌이 좋지 않고 육체를 따라 자랑할 만한 게 아무것도 Die 없는 Jünger 거들. Jesus Christus hatten nichts, womit sie sich fleischlich rühmen konnten. 왜 예수님이 그들을 제자로 Aber 택하셨어요? warum hat Jesus gerade sie als Jünger auserwählt? 아무 육체라도 하나님 앞에 자랑하지 못하게 하려 합니다. Da sie nichts vor Gott, kein einziger menschlicher Körper, kein Fleisch hätte sich rühmen können. 베드로전서 우리 2장 9절에서 10절을 In 보면 1. Petrus Kapitel 2, Vers 9 bis 10, 자 우리가 누구인가? wer sind wir? 오직 너는 택하신 족속이요 Ihr aber seid ein auserwähltes Geschlecht, 왕 같은 제사장이요 ein königliches Priestertum, 거룩한 나라 ein heiliges Volk, 그의 소유준 백성이 ein Volk des Eigentums, 너희를 어두운 데서 불러내어 그의 귀한 빛에 들어가게 하신 자의 damit ihr die Tugenden dessen verkündigt, der euch aus der Finsternis zu seinem wunderbaren Licht berufen hat. 자 우리 보고 뭐라 그래요? Was sagt er zu uns? 왕 같은 제사장. Wir sind ein Geschlecht wie des königlichen Priestertums. 자 로마서 8장 우리 34절 보면 In 14절 Römer Kapitel 8, Vers 14. 무릇 하나님의 영으로 인도함을 받는 그들은 곧 하나님의 아들이라. Denn alle, die sich vom Geiste Gottes leiten lassen, sind Gottes Kinder. 자 어떤 사람이 서울에서 부산까지 KTX 고속 전철을 타고 가고 있었습니다. Es gab mal einen Menschen in Korea, der von Seoul nach Busan mit einem schnellen Zug wie hier in Deutschland ICE KTX gefahren ist. 근데 거기 에어스테 클래스에 특실을 이제 표를 끊어서 타고 가고 있었어요. Und er hatte die Klasse für die beste erste Abteilung gebucht. 근데 대전쯤 갔을 때 어떤 여자가 와서 아저씨 이거 제 자리예요 그랬어요. Und wo er ein bisschen weitergefahren ist, kam an eine Haltestation dann eine Frau zu ihm, wo er saß und sagte, Herr Mann, ich sitze hier. Das ist mein Platz라고 그랬어요. Sie sagte, das ist mein Platz. 그래서 보니까 둘 다 번호가 똑같아요. Und sie hatten ihre Tickets verglichen, aber die Tickets waren gleich, also die Nummer waren gleich. 이게 무슨 일이지? 하는 옆에 마침 안내원이 왔습니다. Aber zum Glück kam in der Situation eine Begleitperson oder die sich da auskannte. 그래서 그 안내원이 표를 보더니 아가씨 보통 칸이네요. 쯔바이트 클래스네요. Und dann sagte sie, ach so, liebe Frau, liebe Dame, Sie haben ein einfaches Ticket für die einfache Abteilung. 그 아저씨가 이렇게 말합니다. Und der Mann sagte, 보세요. sehen Sie, 여기는 특실이라니까요. 가세요. hier ist die erste Abteilung, das ist der gute Bereich und sagte, Sie sollen gehen. 네, 안내원이 이렇게 말합니다. Aber die begleitende Person sagte, also die sich da auskannte, 아저씨 여기는 쯔바이트 클래스 여기 보통 칸입니다. lieber Herr, das ist die Abteilung für die zweite Klasse, also der normale Bereich. 아저씨가 지금 특실로 가야 합니다. Und sagte, Sie müssen sich hier wegbegeben. 그래서 또 부끄러운 마음으로 특실로 갔어요. Und der Mann schämte sich sehr und ging dann zur ersten Abteilung. 특실에 가보니 세상에 자리는 없죠. 뒤에 제껴져 침대같이 누워갈 수 있죠. 엄청 좋았습니다. Und wo er in die erste Abteilung ging, sah er, dass es viel besser war. Er konnte sich fast hinlegen. 처음에 KTX를 탈 때 저도 그런 실수를 한 적이 있습니다. Und ich auch hatte mal solch einen Fehler begangen, wo ich im KTX eingestiegen bin. 우리 인생 살아가면서 이런 많은 실수들을 누구나 하고 있죠. Und jeder von uns hat solche Fehler in unserem Leben. 여러분 우리는 하나님이 나에게 주신 특권, Wir haben die besondere Autorität, die wir von dem Herrn erlangt haben. 하나님이 자녀에게 주신 그 은혜와 복을 깨닫지 못하고 누리지도 못하고 불안해하며 아둥바둥 살아가는 그리스도인들. Wir Christen, die eigentlich die Macht bekommen haben, für unsere Kinder, für unser Leben, für unseren Alltag, all das gut zu überwinden. 하나님의 자녀된 특권으로 특실을 끊고 가면서도 일반실에서 아둥바둥 가는 그런 인생 아니냐고요. Über die einzige Präferenz, die wir von Herrn empfangen haben, die einzigartige Präferenz, die wir empfangen haben. 우리를 왕 같은 제사장으로 삼으신 그 하나님이 우리가 뭐 똑똑하고 찰나스가 택한 받은 것이 아닙니다. Der Herr, der uns wie des königlichen Priestertums ernannt hatte, nicht weil wir schlau oder gut waren. 요한복음 15장 16절을 In 보겠습니다. Johannes Kapitel 15, Vers 16. 너희가 나를
나를 택한 것이 아니요 Nicht ihr habt mich erwählt, 내가 너희를 택한 sondern ich habe euch erwählt, 이는 너희로 가서 과실을 많이 맺게 하고 dass ihr hingeht und Frucht bringet 또 너희 과실이 항상 있게 하여 내 이름으로 아버지께 무엇을 구하든지 다 받게 하려 합니다. und eure Frucht bleibe auf das, was irgend ihr den Vater bitten werdet, in meinen Namen er es euch gebe. 너희가 나를 택한 게 아니라 내가 너희를 Er 택했다. sagte nicht, ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt. 여러분 이보다 더 큰 은혜가 어디 있습니까? Und es gibt keine größere Gnade als dies. 여러분과 내가 자격이 있어서가 아니에요. Nicht, weil wir ein Talent haben, 우리가 노력해서가 아닙니다. nicht, weil wir uns große Bemühungen gemacht haben, 부족하고 연약하지만 sondern weil wir trotz dessen schwach, 흠이 많고 실수투성인 나를 großer Fehler, 하나님께서 다 알고 계시면서 und obwohl er dies alles weiß, 택하셨다. hat er uns auserwählt. 다 알고 계시면서 택하셨다. Obwohl er alles wusste, hat er uns auserwählt. 이 은혜가 얼마나 큽니까? Und wie groß ist diese Gnade? 그래서 에베소서 1장은 이렇게 Und 말합니다. deswegen steht in Epheser Kapitel 1, Vers 4 bis 5, 4절에서 5절 곧 창세전에 그리스도 안에서 우리를 택하사 wie er uns in ihm auserwählt hat vor Grundlegung der Welt, 우리로 사랑 안에서 그 앞에 거룩하고 흠이 없게 하시고 damit wir heilig und tadellos wären vor ihm. 그리스도 안에서 우리를 택하셨다. Er hatte uns auserwählt 그 기쁘신 뜻대로 우리를 예정하사 und aus Liebe hat er uns vorherbestimmt zur Kindschaft 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨으니 durch Jesus Christus nach dem Wohlgefallen seines Willens. 그리스도 안에서 하나님이 우리를 택하셨어요. In Jesus Christus hat er uns gewählt. 마태복음에 보면은 청함 이제 이 아일라동 받은 사람을 많은데 택한 자는 적다고 돼 있어요. In Matthäus steht dann auch noch, dass viele auserwählt wurden, dass viele eingeladen wurden, aber es nur wenige gibt, die auserwählt wurden. 택했다. Auserwählt. 여러분과 저는 청함을 받은 자가 아니라 택함을 받은. Wir sind nicht Menschen, die eingeladen wurden, sondern auserwählt wurden. 아멘. 자, 여러분 제가 아까 전에 우리의 존재가 어떻게 새롭게 변했냐면 왕 같은 제사장. Und ich habe ja euch vorhin erklärt, wie wir uns verändert haben, wie wir neu geworden sind, wie des königlichen Priestertums. 자, 제사장이면 영적인 것을 말하죠. Und 영. als Priester wird das Geistliche beschrieben. 왕 같은 영적인 존재. Also königlicher Priestertum, also wie des königlichen, aber geistlicher König. 여러분과 제가 영적으로 왕권을 갖고 있다 이 Das 말이잖아요. bedeutet, dass wir geistlich den Titel eines Königs haben. 왕 같은 제사장, Ein königlicher Priester. 영권 내 있어서 왕이다 이 Das 말입니다. bedeutet, geistlich gesehen haben wir den Titel eines Königs. 영적인 통치자란 Wir sind 말이죠. Herrscher geistlich. 자, 이 세상의 죄와 음락과 거짓 온갖 악을 향해서 우리는 물리치고 다스릴 수 있는 영적 왕이다 이 Das 말입니다. bedeutet, wir können als König gegen all das Böse und all das Schlechte dieser Welt ankämpfen. 우리는 통치자예요. 우리는 다스리는 Wir sind 자예요. geistliche Herrscher, wir sind Regierer. 어떻게 다스립니까? Aber wie können wir regieren? 어떻게 통치하고 있습니까? Wie können wir herrschen? 자, 왕이란 말은 통치권이 있죠. 명령권이 있습니다. König, ja, er hat große Befugnisse. 자, 이제 한 나라의 왕은 이제 명령권으로 통치권으로 명령하죠. Ja, ein König über ein ganzes Land hat eine große Befugnis über alles. 전쟁이 일어났습니다. Es ist zum Beispiel Krieg. 그럼 왕은 어떻게 명령해야 합니까? Und wie sollte der König dann etwas sagen? 아, 김다니엘 장군, Wenn er zum Beispiel sagt, Offizier Daniel, 이 대대한 부대를 이끌고 전쟁터로 가시오. du kannst diese eine Armee mit dir nehmen und in den Krieg ziehen. 자, 왕이 이렇게 이제 명령합니다. Also das hat der König dann gesagt. 아, 그렇게 김다니엘 우리 장군이 막 전쟁을 하다 보니까 저 적군이 너무 많아. Und er sah, dass dieser General Daniel dann kämpfte gegen das Feind. Und dann sah er aber, dass die Feinde in der Überzahl sind. 그래서 왕은 또 이렇게 명령. Und deswegen sagt der König nochmal, 자, 김홍민 장군, ältester Kim-Offizier, 더 많은 군대를 이끌고 자, 김다니엘 장군을 도우러 가시오. gehen Sie mit noch größerer Armee zum Offizier Daniel und helfen Sie ihm. 여러분 잘 들으세요. Ihr müsst gut zuhören. 저 전 중요한 얘기하고 Das ist 있어요. ein wirklich wichtiges Wort.
왕은 명령권 있고 통치권이 있는데 Der König hat große Befugnisse und kann alles erteilen. 전쟁이 터졌는데 왕이 아무 말 하지 않고 있다. Aber wenn der König im Krieg in einer Notsituation nichts sagt, 아무 명령도 내리지 않고 있다. nicht seine Befugnisse ausnutzt, 그럼 어떻게 돼요? was passiert? 전쟁은 박살나는 거예요. Sie verlieren im Krieg. 우리가 왕이에요. Wir sind Könige, 영적으로 왕 같은 제사장. wir sind geistlich gesehen königliche Priester. 그럼 우리는 어떻게 통치하고 어떻게 명령 Aber 내립니까? wie können wir dann erteilen? Wie können wir herrschen? 이 통치와 이 다스림은 우리는 기도와 선포로 Diese 명령을 내려야 돼. Herrschaft, diese Regierung sollten wir in Glauben tun. 자, 병이라는 적군이 문제라는 적군이 지금 우리에게 다가오고 있어요. Wenn wir einen Feind namens Krankheit gegen uns haben, 저와 여러분은 이제 영적으로 왕 같은 제사장. wissen wir, dass wir geistlich wie Könige sind. 우리는 명령하고 우리는 선포해야 한다. Dann sollten wir berufen, dann sollten wir bestimmen. 명령을 내려야 돼요. Dann müssen wir erteilen. 내가 가만히 있어? Aber wenn wir einfach still bleiben, 그럼 어떻게 돼요? was wird passieren? 병이라는 적군이 문제라는 적군이 삼켜버리죠. Der Feind, die Feinde namens Probleme, Krankheiten werden unser Reich verschlingen. 그래서 예수님이 뭐라고 그래요? Und was sagt Jesus? 베드로에게 말씀하잖아요. Er sagte zu Petrus, 베드로야, Petrus, 깨어 기도해라. du sollst wach bleiben und beten. 하루 1시간 이상 기도해라. Du sollst jeden Tag mehr als eine Stunde beten. 조금 있으면 사단이 너를 유혹할 Denn 거야. bald wird Satan dich in Versuchung bringen. 예수 나를, 스승인 나를, 구주인 나를, 하나님이 나를 부인하게 되는 상황이 올 거야. Es wird eine Situation kommen, wo du mich verleugnen wirst. 너는 지금 시험대에 놓여 있을 Du bist 거야. gerade dann in der Zeit der Versuchung. 그러니 너는 기도해야 돼. Deshalb wache und bete. 너 이것을 물리치는 기도를 해야 Du 돼. solltest beten, damit du dagegen ankämpfst. 그러면서 하루 1시간 기도하라 말씀해. Und sagte ihm den Rat, dass er jeden Tag eine Stunde beten sollte. 여러분 왜 예수님이 그랬냐? Aber warum sagte dies Jesus? 시험이라는 Da, 병이라는 문제라는 적군이 우리에게 올 때 da der Feind Krieg, Versuchung, Krankheiten, 우리는 영적인 전쟁터에 지금 서 있는데 wenn sie zu uns kommen, ja, wir sind gerade im geistlichen Kampf. 여러분 영적인 일을 안다면은 Wenn wir über das Geistliche Bescheid wissen, 예수님의 이 말씀을 여러분의 가슴에 쳐야 돼, 울려야 돼. dann sollte das Wort in unseren Herzen erklingen. 너희들은 이길 수 없다는 거예요. 예수 이름으로 이기는데 기도하는 자가 이긴다는 거죠. Ja, wir können mit unserer eigenen Kraft nicht siegen, sondern nur mit Jesus Christus. 기도하는 자가 그 통치권과 명령권을 발휘한다는 Das bedeutet, 거잖아요. diejenigen, die beten und zum Herrn anhängen, werden diese Macht, diese Befugnis erteilen können. 왜 그리스도인들이 뺏기고 쫓기고 Aber- 험난한 일을 Aber 가냐고. warum werden die Christen verfolgt? Warum werden sie verachtet und verlieren? 다물고 입을 다물고 있어. 통치권, 명령권이 입을 다물고 Weil sie 있는 einfach 거예요. still sind und nicht ihre Befugnis, nicht ihre Macht erteilen. 그런 왕이 왕권이 있나요? 그런 왕이 명령을 아니요. 그런 왕은 왕이 아니야. 허수아비죠. Kann ein solcher König dann regieren? Kann er etwas erteilen? Nein, er ist nicht mal besser als ein Obdachloser. 이렇게 예수님이 말씀을 통해서 우리에게 누누이 말씀하고 있는데 우리는 그렇게 못하고 Und Jesus sagt uns so oft, dass wir beten sollen, wach bleiben sollen, diese Befugnis ausnutzen sollen. 여러분 왕 같은 제사장이에요. Liebe Heiligen, königliche Priester. 자, 우리는 무시로 성령 안에서 기도해야 합니다. 무시, 시간 없이, 공간 Und 없이. wir sollten ohne Raum und Zeit zum Herrn beten. 우리는 산책에 가도 기도하고 Auch wenn wir spazieren gehen, sollten wir geistlich beten. 어느 순간에도 우리는 기도합니다. Und jede Zeit sollten wir in der Bereitschaft sein zu beten. 그런데 오늘 예수님이 하루 1시간 이상 기도하라는 말씀. Und Jesus sagt heute das Wort, dass wir jeden Tag mindestens eine Stunde beten sollen. 당신이 무릎 꿇고 게세마네 동산에서 기도하면서 말씀하시오. Das sagte er dort, wo er in den Berg Geseman war und betete. 집중적인 기도란 말이에요. Das bedeutet, wir sollen intensives Gebet darbringen. 집중적으로 하나님 앞에
엎드려서 Wir 기도 sollen 하루에 한 intensiv 시간 이상을 하라는 jeden 겁니다. Tag eine Stunde zum Herrn beten. 그럴 때 우리는 왕이고 통치권을 갖고 명령권을 가진 우리가 Denn dann werden wir diejenigen, die schon die Befugnis, den Titel als Königs haben, 병마가 우리 앞에 다가오고 문제가 우리 앞에 오고 적군이 우리 앞에 달라들고 dass wenn der Feind namens Versuchung, Krankheit oder Probleme auftaucht, 기도로 이 명령권으로 durch Gebet unsere Befugnis ausnutzen können. 물러가야 됩니다. Und dann sollten wir siegen können. 왜? 우리는 왕 같은 영권, 영적인 왕 같은 제사장이. Warum? Weil wir geistliche Könige sind. 이 왕이란 말을 잘 이해하셔야 돼요. Und wir sollten wirklich das Wort als König, diesen Titel erkennen. 우리 그리스도인 예수 그리스도 안에서 택함을 받은 왕이 됐는데 왕 같은 제사장 영적 권위를 갖고 있는데 Wir Christen wurden erwählt, auserwählt und wurden wirklich wie Könige auserwählt. 도적질 당하고 죽임당하고 멸망당하고 뺏기고 Aber wenn wir ausgeraubt werden, totgeschlagen werden, wenn wir beraubt werden, 그렇게 살아가는 사람이 너무 많습니다. aber es gibt viele, die solches erleiden. 이사야서 43장 1절은 말합니다. In Jesaja Kapitel 43 steht, 요한계시록 먼저 보자. als erstes lass uns Offenbarung lesen. 요한계시록 9장 10절 Offenbarung Kapitel 5, Vers 5장 9 bis 9절에 10. 10절 새 노래를 노래하며 가로되 Und sie sangen ein neues Lied. 책을 가지시고 그 인봉을 떼기에 합당하시도다. Würdig bist du, das Buch zu nehmen und seine Siegel zu brechen. 일찍 죽임을 당하사 각 족속과 방언과 백성과 나라 가운데서 Denn du bist geschlachtet worden und hast für Gott mit deinem Blut Menschen erkauft aus allen Stämmen und Zungen und Völkern und Nationen. 사람들을 피로 사서 하나님께 드리고. Bedeutet, mit deinem Blut hast du Menschen erkauft. 자 보세요. 저와 여러분이 어떤 존재? Welche Geschlechter sind wir? 각 족속과 방언과 많은 백성 나라 가운데서 Geschlecht aus allen Stämmen, Zungen und Völkern und Nationen, 예수의 피로 사서 하나님께 드린 사람. die mit dem Blut Jesu Christi gekauft wurden und zum Herrn gebracht wurden. In 10절입니다. Vers 10. 저희를 우리 하나님 앞에서 나라와 제사장을 Und 삼으셨으니 hast sie für unseren Gott zu einem Königreich und zum Priester gemacht. 잘 들으세요. Wir müssen gut zuhören. 땅에서 왕 노릇하리로다. Sollen wir herrschen auf Erden? 여러분 천국에서 왕 노릇 아니에요. Nicht herrschen im Himmelreich, 예수 그리스도 피로 산 우리들은 sondern wir diejenigen, die mit dem Blut Jesu Christi gekauft wurden, 하나님 앞에서 나라와 제사장을 삼으셨으니 sind wir zum königlichen Priester ernannt worden, 땅에서 왕 노릇하리로다. sollen wir herrschen auf Erden. 왕이라는 거예요. Das bedeutet, wir sind Könige auf Erden. 우리가 누군가를 알아요. Wir müssen aber erkennen, wer wir sind. 과거에는 허무하고 구더기 같은 인생. Denn wir sind vergänglich, wir haben vergängliches Leben. 그거 알아야 돼요. Wir müssen dies erkennen. 내가 누군가 알아야 하나님 앞에 겸할 수 있지. Erkennen, wer wir sind, damit wir zum Herrn kommen können. 겸할 수가 없는 인생이에요. Ein Leben, das so schwach ist. 그러나 예수 그리스도를 통해서 또한 우리는 누가 됐는지를 알아야 돼요. Aber wir sollen trotzdem, trotz der Schwäche erkennen, wer wir dank Jesus Christus sind. 땅에서 왕이 된 사람들. Könige auf Erden. 저와 여러분 영적으로 왕이라는 Wir sind 거잖아요. geistlich Könige. 근데 왜 그렇게 못 사냐? Aber warum leben wir nicht so? 우리 존재를 성경에 말씀하고 있어. In der Bibel wird über unser Wesen beschrieben. 전도서 2장 26절을 마지막으로 봅니다. Lass uns als letztes Prediger Kapitel 2, Vers 26 gemeinsam lesen. 하나님이 그 기뻐하시는 자에게 Denn dem Menschen, der ihm wohlgefällt, 그 기뻐하시는 자에게 gibt er Weisheit. 하나님이 택한 하나님의 자녀에게 Dem Menschen, der ihm wohlgefällt, 지혜와 지식과 희락을 주시나니. gibt er Weisheit, Erkenntnis und Freude. 자, 잘 들으세요. Wir müssen gut zuhören. 죄인에게는 노고를 주시고 Aber dem Sünder gibt er Plage, 죄인들이 모아 삿게 하셔서 dass er sammle und zusammenschare 하나님이 기뻐하시는 자에게 주게 하시나니. und es dem zu geben, welcher Gott gefällt. 하나님이 기뻐하시는 자에게는 뭘? 지혜와 지식과 희락을 주신대. Was wird er geben denjenigen, denen dem Herrn wohlgefällig ist? Er wird Weisheit, Erkenntnis und Freude geben. 죄인 하나님 없이 살아가는 분유하고 바쁘게만 살아가는
물거품 같은 인생들. Aber wenn wir Sünder sind, werden wir das, was wir zusammenscharen, vergeblich sammeln. 슬픔과 수고를 많이 해서 모아 쌓았지만 Das, was wir mit großer Bemühung, mit Trauer und allerlei Emotionen gesammelt haben, 그것을 하나님이 기뻐하시는 자에게 wird der Herr demjenigen zuteil geben, welchen ihm gefällt. 주게 하시나니. 여러분 그렇습니다. Liebe Heiligen, so ist es. 저와 여러분은 누굽니까? Wer sind wir? 인생아 너는 무엇이냐? Leben, was bist du? 연약하고 헛되고 짧고 Du bist schwach, du bist vergänglich, du bist kurz und zwecklos. 우리 집 앞에 꽃들이 다 떨어졌어요. All unsere Blumen sind verwelkt. 꽃은요 시들고 떨어지면 정말 추해요. Ja, die Blumen verwelken und verlieren ihre Blüten. 욥은 그것을 들어가면 무덤에 들어가면 그것이 구데기가 된다. Hiob sagte, wenn man in die Grube fällt, wenn man stirbt, dann werden wir von Würmern gefressen. 그런 인생인 걸 알아야 돼. Und sollten erkennen, dass wir ein solches Leben führen. 그러나 그 인생이 예수 그리스도를 Aber dass dieses Leben, das so schwach war, vergänglich war, durch Jesus Christus, 베드로가 그렇게 변화된 거죠. wie Petrus verändert wurde. 왕 같은 왕 노릇하는 제사장이 된 저와요. Dass wir wie das königlichen Priestertum erlangt haben. 그 영원하신 그 은혜와 그 사랑과 그 축복과 그 은총을 감사 감격하는 여러분 되시기 바랍니다. Hoffe ich daran, dass wir Menschen sein können, Christen sein können, die über die große Gnade, Segen und Liebe, die der Herr uns gegeben hat, dankbar sein können. 아멘. 라순살리 합시다. 우리 기도합니다. Lass uns gemeinsam beten. 오늘 다윗 왕은 인생아, 너는 약한 자란다. Wir haben heute von David gehört, Leben, was bist du? Es ist 너는 vergänglich. 없는 거란다. Es ist nicht vorhanden. 너는 허무한 Es 것이란다. ist zwecklos. 그거 알고 계십니까? Und wisst ihr dies? 그냥 생각으로만 아십니까? Wisst ihr es einfach nur? 왕인 다윗의 고백. 그것을 알게 해달라고. Das Bekenntnis von David, dies erkennen zu können 그래서 하나님 앞에 겸손할 수 있게 해달라고. und damit demütig werden zu können. 그리고 이제는 오직 소망이 주께 있나이다. Und ab jetzt ist die ganze Hoffnung nur noch zum Herrn. 정말 그렇습니까? Aber ist es wirklich so? 하나님이 주신 왕 같은 제사장의 왕권을 여러분 어떻게 사용하고 계십니까? Wie nutzen wir unsere Befugnisse als königliche Priester? 여러분의 연약함을 깨닫고 하나님 앞고 사람 앞에 겸손하시기 바랍니다. Ich hoffe daran, dass wir unsere Schwäche und unsere Vergänglichkeit erkennen und demütig leben können. 하루하루 하나님 앞에 감사 감격하며 Dass wir jeden 살아가시기 Tag, 바랍니다. den wir verbringen, in Gottes Gnade zu schätzen wissen. 영원한 천국에 들어갈 우리들. So, dass wir wirklich in das ewigliche Himmelreich eintreten können 주여 나의 소망은 오직 주께 있나이다. und bekennen können, dass unsere Hoffnung einzig allein zum Herrn ist. 자, 우리 합심으로 Lass uns 기도합시다. gemeinsam beten. 할렐루야. 하나님 감사합니다. 하나님 그렇습니다. 오늘 Ja, 다시 ich 한번 danke dir. 우리 인생을 알게 하신 Wir 하나님 haben heute nochmal über 감사합니다. unser Leben 하나님 연약한 인생, sehen 허무한 können, 인생, zurückblicken können. 없는 것 같은 이 인생, ein Leben, das vergänglich 하나님 ist, 분유하게 das 살아갑니다. nicht 바쁘게 vorhanden ist, 살아갑니다. das zwecklos ist. 하나님 그렇습니다. 우리가 so 헛된 schnell 것을 vergeht. 목적으로 살지 않게 Herr, dass wir 하시고 nicht nach diesem 우리의 소망 vergänglichen 다윗처럼 trachten, 우리의 sondern dass wir 소망을 mit 주께 David 두게 하여 wirklich unsere Hoffnung 주시옵소서. zu dir 오 하나님을 bewahren können. 찬양합니다. Herr, 우리에게 왕 같은 wir 제사장의 preisen 권세를 dich. 주셨지만 우리는 Und 기도로 명령으로 du hast 이 uns 왕 wirklich 같은 제사장의 solch ein 권세를 Titel des 누리지 못하고 있습니다. 아버지여 도와주시옵소서. gegeben, Herr. 우리가 어떤 존재인 것을 알게 So dass wir 하시고 erkennen können, 하나님이여 우리가 was für ein 깨어 Wesen 기도하게 wir sind. 하시고 하나님 So dass 하루 wir 한 wach 시간 bleiben 이상 können, 엎드려 beten 하나님의 können, 집중적으로 so dass wir jeden 기도해서 Tag 하나님 이 intensiv 왕 eine 같은 Stunde zu dir 제사장의 beten 권세를 können. 하나님의 So 사용할 dass 수 있게 wir 하여 wirklich 주시옵소서. deine 하나님 우리가 Befugnisse, deine 뺏기고 Macht 찢음당하고 ausnutzen können. 우리가 아버지 하나님이여 Herr, 저 도둑질 당하는 게 dass wir nicht 아니라 ausgeraubt 하나님 werden, 아버지 dass wir 하나님 nicht 주께서 geschlagen 예수께서 werden, 주시는 dass wir nicht 풍성한 verlieren, 하나님의 sondern 은혜 dass wir 속에 in deiner 살게 하여 großen 주시옵소서. Erfüllung 하나님을 leben 찬양합니다. können. Herr, wir preisen 감사합니다. dich und wir danken 감사합니다. dir. Ich danke 예수님 dir. In Jesu Namen habe 기도합니다. ich gebetet. 이 시간에 문제에 갔으면 이제 Lass uns 손은 in dieser Zeit unsere Hände auf unseren problematischen Herzen tun 병든 곳에 손. oder dort, wo wir krank sind. 오늘 말씀을 배웠죠. Wir haben heute im Wort gelernt, 우리 왕 같은 제사장입니다. dass wir königliche Priester sind. 자, 믿음으로 기도하고 믿음으로 기도받을 Wenn wir in 때 Glauben beten und in Glaubengebet empfangen, 우리의 적군은 물러가게 돼 있습니다. ist es bestimmt, dass der Feind weichen wird. 하나님 감사합니다. Herr, ich danke dir.
너무너무 Herr, ich 감사합니다. danke dir von ganzem Herzen. 오늘 다윗 왕은 인생이 무엇인지를 말해주고 있습니다. Der König David hatte heute zu uns gesagt, was das Leben ist. 그 인생의 연약함을 깨닫게 해달라고 기도하고 있습니다. Er betete, erkennen zu können, was die Schwäche des Lebens ist. 하나님 앞에 겸손하고 싶어서 Er wollte demütig vor dir sein, 교만한 자의 멸망을 너무 많이 da er so oft gesehen hat, wie die Hochmütigen zerfällt wurden. 왕의 자리에 있으면 교만할 수밖에 없는 자리인데 Denn der Platz als König ist ein Platz, wo man hochmütig werden kann. 그런데 다윗은 그렇지 않았습니다. Aber David wurde nicht hochmütig. 하나님 연약한 인생, 허무한 인생, 그림자 같은 인생 Herr, dass wir unser schwaches Leben, das Leben wie eines wandelnden Schatten, 이런 인생에 목숨 걸지 말게 dass 하시고 wir nicht in solch ein Leben unser Leben vergeuden, 이 연약함을 깨달은 다윗의 고백 주여 나의 소망이 주께 있나이다. sondern wie das Bekenntnis von David, der die Wahrheit über das Leben erkannt hat, dass all die Hoffnung in dir liegt, 하나님께 소망을 두고 천국에 소망을 두게 dass 하시고 auch wir unsere Hoffnung in dir und im Himmelreich auflegen können. 주님 문제의 가슴에 손 Herr, wir haben 얹었습니다. unsere Hände heute auf unseren problematischen Herzen 병든 gelegt 곳에 손 oder dort, wo wir 얹었습니다. krank sind. 예수께서 채찍의 말씀으로 Da 우리가 du 나음을 für uns 입었습니다. verwundet worden bist, glaube ich daran, dass wir geheilt worden sind. 예수께서 우리의 연약함을 담당하시고 병을 짊어지셨습니다. Da du schon all unsere Schwäche und unsere Krankheiten auf dich getragen hast 예수께서 짊어진 이 병을 우리가 짊어질 이유가 없습니다. und da du es für uns genommen hast, gibt es keinen Grund mehr, dass wir diese Schwäche mit uns tragen. 예수 이름으로 모든 문제와 질병은 So weiche in Jesu 떠나갈지어다. Namen alle Krankheiten und Probleme. 예수 이름으로 떠나갈지어다. Weiche in Jesu Namen. 예수 이름으로 떠나갈지어다. In Jesu Namen weichen. In Jesu Namen In Jesu weichen. Namen alle Krankheit In Jesu Namen weichen. alle Krankheiten alle weichen. Schmerzen weichen. In Jesu Namen alle Schwäche alle weichen. Depression In weichen. Jesu Namen alle 예수 이름으로 Depression weichen. 모든 질병은 In Jesu 떠나갈지어다. Namen alle Krankheiten weichen. 정신적인 질병, In Jesu 육체적인 Namen alle 질병, körperlichen und mentalen 암 Krankheiten 모든 weichen. 질병들은 Alle 떠나갈지어다. Probleme wie Krebs und Krankheiten weichen. 예수 이름으로 In Jesu Namen 떠나갈지어다. weiche. 예수 이름으로 악한 In 질병들은 Jesu 우리 Namen 에서 alle 떠나갈지어다. bösen Krankheiten weiche. 오 하나님, Herr, 우리는 왕 같은 제사장. wir sind königliche Priester 영적으로 우리는 왕권을 갖고 und wir 있다. haben den Titel im Geistlichen wie des Königs. 하나님 제 백성들이 이 왕권을 누리게 하여 Herr, 주옵소서. dass wir wirklich als dein Volk ein König sein können 기도하며 선포해서 이 왕권을 누리게 하여 und dass 주옵소서. wir wirklich bekennen können und beten können und diesen Titel nutzen können. 예수님 감사합니다. Herr, ich danke dir, 모든 질병이 떠나가게 하시니 dass du all unsere 감사합니다. Krankheiten genommen hast, 문제도 떠나갔습니다. all unsere Probleme genommen 질병도 hast, all 떠나갔습니다. unsere Krankheiten genommen hast. 불면증도 Du hast all unsere 떠나갔습니다. Probleme genommen, 우울증도 alle 떠나갔습니다. Depressionen genommen, 모든 암병도 alle 떠나갔습니다. Schmerzen genommen, 당뇨도 고혈압도 다 alle 떠나갔습니다. hohen Blutdruck und Zuckerkrankheiten 디스크도 genommen. Du 떠나갔습니다. hast alle Probleme in unserem Rückenmark 예수 genommen. 이름으로 모든 질병은 다 In Jesu 떠나갔습니다. Namen alle Probleme sind gewichen. 예수께서 채찍의 말씀으로 Da du 우리는 für uns 나음을 verwundet worden 입었습니다. bist, wurden wir geheilt. 감사합니다. Herr, ich danke dir. 예수님 이름으로 In Jesu Namen habe ich 기도드립니다. gebetet. 아멘. 우리 할렐루야 하나님께 영광을 Lass uns 드립니다. dem Herrn Lob darbringen. 할렐루야.